...schwimmst du hier? Weißt du was? Hey! Was weiß ich? Was? Du hast gesagt, weißt du was? Ich plan' grad nach und nach auszuziehen und einfach ins Wasser reinzunehmen. Mach's doch! Was hindert dich daran? Ah, da wird meine Unterhose nass. Bis zum Auto sind jetzt hier getrocknet. Hey, halt mal schon mal! Ah, ich fiel jetzt! Ja, ich fiel jetzt! Ups!